Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu A Story About My Uncle. Für mich ist das Weile her, seitdem ich das letzte Mal gespielt habe. Ich muss gerade wieder mal schauen, wie der geht. Steuerung, komisches Whatever, Schiessen mit Zeichen. Okay. Ist das die richtige Richtung? I'm not so sure. Und zuerst einmal, bevor ich überhaupt in die richtige Richtung gehe, muss ich da noch kurz was machen. Habt ihr das eigentlich auch? Also, zuerst einmal, ich muss kurz meinen Timer einstellen, weil wegen Zeit und so. Und habt ihr das auch, dass eures Handy einfach so nach 2 Jahren, auch wenn ihr es gut eigentlich gepflegt habt und alles, huere anfängt zu laggen? Also so richtig. Okay. Okay. Hallo? Das ist jetzt merkwürdig gewesen. Ah genau, so kann ich krass springen. Da habe ich voll verhängt. Ich dachte, ich springe einfach mal so. Okay. Komm schon. Das ist doch gut. Okay, so geht's. Oder auch nicht. Wieso kann ich? Okay. Ja, probieren wir das nochmal. Übrigens, wenn ihr seht, ich habe meine Schrift in so grünlich umgewandelt. Ja, das ist cool. Okay, probieren wir es nochmal. Wusch. Ja, fuck. Ich habe nicht richtig gedruckt. Ja, das könnte länger dauern. Schön, dass ihr euch das antönt. Was habe ich angefangen zu erzählen? Ah, genau, wegen Handys, die nicht mehr richtig tun. Das ist einfach so, ihr habt es zwar gut gepflegt, aber so nach 2 Jahren ungefähr, ich habe jetzt mein Handy 2 Jahre, das Galaxy S3, fängt einfach übelst an laggen. Und ich weiß nicht, wieso. Ich meine, logisch, Standards und alles ist. Sollte ich mich nicht können festheben an dem Kack? So. Standards und alles sind höher, das heißt, die Apps, die ich für mein Handy potenziell kann haben, haben natürlich auch die neuen Standards, aber trotzdem. Das ist doch gut. Das ist ein knapper gewesen. Quasi, dass man halt auch mit alten Handys noch ein Weile Oh, kann. what's that? The boots. Look. Couldn't you wear those? Upgrade your suit. Wo? They look pretty powerful, right? Wo? Wir können einfach mal schauen. Ich denke mal, die hier, hä? What's that? With this addition, the suit felt at least 20% cooler. Ich kann meine Schuhe nicht anschauen. Verdammt. Okay. Kann man jetzt irgendwie höher springen oder so? Da oben hat es doch sicher wieder irgendwas. Oh, das ist aber gemütlich. Geil. Aber mal so da chillen und ein bisschen den Berg geniessen. Okay. Ich hätte es wirklich in die Richtung gemacht, aber ja. Und was macht jetzt das so viel cooler? Wenn falsch hat, dann bekomme ich so oder so nicht. Okay, ich kann mir sogar das Ding ziehen. Hat's da hinten irgendwas Nützliches? Da unten. Oh, da kann man wieder was übersetzen. Ich bin gerade wieder da. So, also laut meiner ausführlichen Recherche, mit anderen Worten, ich habe ein bisschen umprobieren und schauen, welche Zeichen jetzt mit meiner Notiz übereinstimmen. Ich habe es sehr schön geschrieben, wirklich. Heißt das da Bargaining? Falls man das so ausspricht. Bin mir nicht ganz so sicher, ich glaube schon. Heißt so viel wie Verhandlungen. Also verhandeln. Fuck. Wow, was zum? This is awesome! Ja. It was awesome. Kannst du was I don't know da? How to describe the feeling of bursting through the air like a bullet, so fast that my Whoa. Eyes watered and my belly was full of butterflies. Never fully in control, but still feeling like the coolest kid in the universe. I guess I just Alter. Described it, didn't I? Haben wir tatsächlich Rocket Boots? Das ist ja geil! Oh mein Gott! Das ist so richtig geil! Okay. Mit dem kommen wir sicher. Ja. Rocket Boots. Super. Ich weiß nicht mehr, warum das dort hinter Bargaining steht. Ja, das ist sicher wieder Kristall oder so. Ja, wir gehen nochmal weiter. Falls wir weiter kommen. Also irgendwie, wir müssen dort über, also aufladen, rennen, Fusch und Push. Alter, so richtig geil. Wow, das ist knapp gewesen. Okay, ein Turm. Mit nichts drauf. Ich kann nicht einmal drauf stehen. Ups. Ja, vielleicht sollte ich mit dem ein bisschen vorsichtiger sein. Autsch. Und mit Pflanzen. Pflanzen sind immer gut. Vorhin, wo ich dort runtergefallen bin, ich habe eben gedacht, Shift, natürlich so, halt wie bei Minecraft. Und dann habe ich versucht, mich zu retten, und habe aus Versehen Leertaste gedrückt und ja, scheinbar habe ich herausgefunden, wie das funktioniert, bevor sie uns gesagt haben, wie es funktioniert. Dann gehen wir halt nochmal weiter. Da hat es nicht so viel Story, muss man ehrlich sagen. Wow. Autsch. Ist das Fail. Okay, probieren wir es nochmal. Vielleicht sollten wir den Rocket Boost nur einsetzen, wenn man ihn wirklich braucht. Zum Beispiel da. Wuhu! Komm schon, komm schon. Ah, das ist jetzt aber echt knapp gewesen. Hui. Pam. Schön. Wie sich die anderen Leute da fortbewegen, ist mir immer noch ein Rätsel. Aber wir werden es sicher irgendwann herausfinden. Wusch. Und wusch. Und Autsch. Ey, bin ich froh, haben wir das Ding. Fuck! Scheiße. Ja, das ist vielleicht nicht ganz so gäbig gewesen. Probieren wir es nochmal. Wusch. Es sollte vielleicht ein bisschen mehr Boost mitnehmen. Und jetzt so. Ja, so geht. Ah! Oh. Okay. Geschafft. Oh mein Gott. Es geht aber schon richtig geil los. Vor allem das leuchtende Ding dort hinten. Wo ist jetzt der... Dort hinten ist noch so ein Eisberg, glaube ich. Also so ein Berg mit Eisspitze. Ich weiß gar nicht. Den wir ja gar nicht benutzen. Ich weiß nicht, ob wir da hin müssen, aber I'd love to ich do mal dahin. Stuff like this with crystals. Just think of the possibilities. Whole machines are powered by them. I almost can't believe it. Ja, du wirst einmal eine Robotikerin, habe ich das Gefühl. Wohin muss ich? Also ich sehe da einen Hinweis, einen kleinen. Gut. Wow. Das hat aber ganz knapp gelangt. Aber es ist schön, wie da uns viele immer sagen, wo wir hin müssen. Gehen wir mal da hin. Husch. Und so da oben. Autsch. Ich weiß nicht, wohin. Ich weiß nicht, wohin. Ich weiß nicht, wohin. Dort hin. Das könnte relativ ungünstig werden. Wow. Das ist knapp gewesen. Oh, das ist richtig knapp gewesen. Aber kann man mal jemand verraten, warum sich die Ladungen, die wir da haben, nur auf dem Boden scheinbar wieder aufladen? Da komme ich doch sicher noch höher rauf, oder? Haha! A great icy mountain loomed before me, and I felt a chill run down my spine. Ja, vielleicht, weil er so komisch rumschwebt. Das ist schon so eine Vermutung. Pfeil zeigt in die Richtung. Gehen wir doch mal. Ja. I'm coming with you. Und der nächste ist da. Und ich komme mit dir mit. Und vielleicht muss ich dort unten hin. Das könnte knapp werden. Nehmen wir unseren Rocket Boost. Oh, es könnte immer noch knapp werden. Alter! Das ist ja, oh mein Gott. Das ist ja richtig knapp gewesen. Heute habe ich, ich glaube, ich habe mein Glück für den Tag einfach schon mal aufgebraucht. Einfach mit den drei Sprüngen oder zwei Sprüngen, die ich jetzt kann, die so hure knapp gewesen sind, einfach schon alles aufgebraucht. Hui. Wo? Hui. Oh. Nein. Alter. Ganz ruhig. Alles ist okay. Hui. We hadn't seen any people around yet, Oh Gott. But ahead of us lay what looked like a proper town. The Strays from Maddie's stories. Oh. I could imagine how she must have longed to meet them all her life. And now, here they were. Okay, das ist interessant. Da muss ich da drüber. Oder, ja, wahrscheinlich muss ich schon da drüber. Das ist das Einzige, was noch übrig ist. Oder ich kann gerade da rauf, weil ich es kann. Also ich denke, ich kann's. Ja, ich kann's, gut. Und jetzt, ich muss dort hin, hä? Gehen wir mal so, wusch. Mal hui. Und hui. Und, okay, es langt, es langt, es langt, es langt, es langt. Vielleicht. Ich tu mal boosten. Und, oh, okay, es langt ganz knapp wieder. Nein, nein, nein! Fuck! Cool. Oh, geil. Those must be the Strays. I Oh, want to greet these people myself. Let me off. Okay. Gott. Oh, das Spiel ist ziemlich nett. Das ist jetzt so verdammt knapp gewesen. Ja, du willst off. Den Gang. Ich höre etwas. Wow. Ah, du bist so auf meinem Rücken gewesen, hä? Hey, girl. Hey. Hi guys, I'm Maddie Girl. From the village, and this is my friend. He's looking for Fred. Amazing. I've never seen anyone from inside the caves before. My name is Arvin. This is Ingo, and that's Tamia. Welcome to Starhaven, lads. So, what's it like in the village? Village is okay, but not like this place. We don't have machines and crystals. We're forbidden from using them. Truly. The crystals are our main source of power. The life in the village must be primitive. Or, should I say, simple. Yeah, well, it's not so bad. I've actually made some secret experiments on crystals myself, like this lamp. You made that? Awesome. I couldn't do that even if someone told me how. And with no prior knowledge of how to use them. You are a gifted young lady. I believe we shall find many things to talk about. Actually, I don't know if I can stay that long. Me and my friend are looking for Fred. Have you seen him? Sure. The old man passed through here a few days ago. We taught him how to harness crystal energy. He was headed down to the core of the mountains. You'd have to pass through the ice cave to get there, though, so I ain't following. There is a zeppelin headed for the ice cave. It docks a short distance from here. Just follow the path towards the mountain and you won't miss it. Yeah, good luck. Thanks. Bye, you Danke. Guys. Bye. Ja, okay. Die sehen auch sehr interessant aus. Naja. Ich würde gerne das Village noch ein bisschen. Ich kann nicht mal gumpen, okay. Hey. Aber es sieht richtig nice aus da. Hey! Kein Stress. Hey! Hey, andere Richtung. Ich würde zuerst mal den Rest Over an. here! Ich würde gerne. Ja, ist gut. Hey! Chill's mal. Ich würde noch ein bisschen die Gegend erkunden. Hey! Zum Beispiel die Leute, die da am Chillen sind. Vielleicht solltest du auch mal ein bisschen anfangen zu meditieren. Und du fischst. Was genau fischst du? Ich frage gar nicht erst. Vielleicht Flügelfisch. Haha. Fliegende Fisch. Aha, und so. Was haben wir denn? Ja, Alter. Wow. Over here! Was zum? How old was Maddie when you met her? I don't know, but it felt like she was about my age. Did you like her? Yes, she was friendly and funny. No, did you like her? Was she cute? Well, she was cute, but I was too young to think about that. Did you have a romantic time all by yourselves? No. She wasn't even human. Well, that doesn't rule it out. I have a friend that says she wants to marry a vampire. Well, that's good for her. Let's get back to the story. Ja, also ich verstehe seine Einwände durchaus. Aber die Kleine hat schon recht. Ich meine, es gibt auch, ich werde jetzt nicht sagen Twilight, aber ich glaube, das ist wohl das bekannteste Beispiel für Vampir und Mensch. Dort bin ich gewesen, hä? Dort hinten wird ich wohl hingehen? Fragezeichen. Oder komme ich von dort? Keine Ahnung. Auf jeden Fall, wir gehen jetzt zu der Maddie. Beziehungsweise, wir gehen das nächste Mal zu der Maddie. Es ist schon wieder eine ganze Folge um. Mein Gott. Aber ich finde die kleinen Side-Stories dort immer so cool. Hat sich gelohnt, das Dorf ein bisschen zu erkunden. Wir sehen uns auf jeden Fall nächstes Mal wieder. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Schreibt mir einen Kommentar. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss.